Das ist die Geschichte eines Mannes, der den Anspruch erhob, der verheißene Messias und Imam Mahdi zu sein. Hadrat Mirza Ghulam Ahmad Friede sei auf ihm, wurde im Jahre 1835 im kleinen Dorf Qadian in Nordindien geboren. Schon im jungen Alter entwickelte er ein großes Interesse für Religion und Gelehrsamkeit. Neben dem Studium der Religionen versuchte Hadrat Mirza Ghulam Ahmad, möglichst viel Zeit im Gebet und im Gedenken Gottes zu verbringen. Durch seine spirituellen Anstrengungen entwickelte er eine lebendige Beziehung zu Gott und machte schon als junger Mann seine ersten spirituellen Erfahrungen. Er war bekannt für seine Ehrlichkeit und Freundlichkeit, seinen Sanftmut und seine Entschlossenheit. Bis 1872 verbrachte er sein Leben weitestgehend in Abgeschiedenheit. In dieser Zeit herrschten in Indien große religiöse Kontroversen. Besonders christlich-fundamentalistische Missionare griffen den Islam polemisch an. Hadrat Mirza Ghulam Ahmad schrieb Artikel in der Verteidigung des Islam. Seine Artikel wurden überall in Indien gelesen und geschätzt. 1880 erschien sein erstes großes Werk, Brahine Ahmadiyya, welches in ganz Indien großen Zuspruch fand. Bis zu seinem Tod schrieb er über 80 Bücher. In seinen philosophisch-mystischen Werken spielt die lebendige Beziehung zwischen Mensch und Gott eine zentrale Rolle. Diese Mensch-Gott-Beziehung ist demnach keine sagenhafte Wundergeschichte alter Propheten, sondern eine Tatsache, die auch heute durch Erklimmen hoher spiritueller Stufen erreicht werden kann. Er wurde als großer Gelehrter geachtet und prägte durch seine Werke das muslimische Denken der Neuzeit entscheidend mit. Er erhob den Anspruch, der vom heiligen Propheten Muhammad Frieden und Segen Allahs, sein auf ihm vorausgesagte Messias und Mahdi zu sein, dessen Aufgabe es war, die Muslime zu reformieren und jene schönen Lehren des Islam, die in Vergessenheit geraten waren, neu zu beleben. Am 23. März 1889 gründete er auf göttliches Geheiß die Ahmadiyya Muslim Jamaat als eine Reformbewegung des Islam. Er forderte von seinen Anhängern, ein spirituelles Leben zu führen, um Gottes Erkenntnis zu erlangen und Mitgefühl den Menschen gegenüber zu zeigen. Er sagt, der wahre Sinn von Religionen ist, den wahren Gott, den Schöpfer des Universums zu erkennen, eine solche Liebe zu ihm zu entwickeln, die die Liebe zu allem anderen erkalten lässt, mit seinen Geschöpfen mit Mitgefühl umzugehen und danach zu streben, die größtmögliche innere Reinheit zu erlangen. Hadrat Mirza Ghulam Ahmad Friede sei auf ihm, starb am 26. Mai 1908 und wurde in Qadian beigesetzt. Seit seinem Ableben wird die Gemeinde von gewählten Kalifen geführt.